Haben wir den jetzt wieder auf? Ja. Ja. Voilà, mach mal das Fenster auf. Oh, ich hab vergessen, ich hab nicht können akzeptieren. Voilà, mach das Fenster auf. Zack. Das Team nochmal machen. Lassen Sie uns nun mit der Langform der progressiven Muskelentspannung beginnen. Guten Tag. Schön, dass Sie sich Zeit für eine Entspannungsübung nehmen. Lassen Sie uns nun mit der Langform der progressiven Muskelentspannung beginnen. Hey, lad das Ding da Arsch ein. Ich bin drin. Hey, nicht. Wo jemand geliefert hat bei euch. Oh nein, oh nein. Bitte. Gehen wir an. Ich verstehe nicht, wie man das 3 vs 3 Ranked geht. Und nachher ist einer nicht da. Ja. So, jetzt müsst ihr zwei Kuren CC nehmen und ich nehme Fiddlesticks AD. Ja, genau. Ja, das Bett können wir als erstes picken. Könntest. Okay. Ja, könntest du mir geben. Ja. Vielleicht kann aber auch Let's Crime spielen. Nein, musst du nicht. Doch. Ja, aber Bett können spielen. Du willst Jarvan spielen. Niemand spielt Jarvan auf 3 vs 3. Gott verdammt, check. Bist du nicht? Ich eigentlich schon, aber es wird schon gut. Oh, ist dründ. Gib's doch ein, oben bei Suchen. Kann man nicht bannen und sie nicht besetzen. Bei mir ist er gerade da. Jetzt ist er da bei mir. Ja, weißt du, wenn wir nicht bannen sind, kann man Charaktere, die die Gegner nicht haben, nicht bannen. Bei mir ist er aber in der Liste. Jetzt, aber warum bann ich? Ist er wieder weg, oder? Du siehst ihn ja nirgends. Ja. So, was bannen wir noch? Amumu. Diana. Ah, Diana ist schon. Nein, ja, Mumu nimmt eh niemand. Ja, auf dieser Map nicht. Ja, wir werden es ja sehen. Israel, Lise, Timo. Lesen. Danke. Darius könntest du ja mal nehmen, wenn sie ihn nicht bannen. Ja, da kannst du es nehmen, wir können auch tauschen mit Blitz. Also, was meinst du jetzt? Dass Ja, alle Darius Darius nimmt, ich Blitzcrank und wir zwei nicht tauschen. Ich spiele Blitzcrank. Eben, und du nimmst Darius und wir tauschen dann. Aber wenn die Blitzcrank nicht picken, sie als erstes. Oh, Müssen wir hoffen, dass sie den Darius nicht nehmen. Sonst kommt der Darius halt. Ja. Und jetzt bandet er nichts. Das ist super. Hä? Kogaff. So, ich banne. Die Arschlöcher. Ich banne. Schön. Oder, ja. Stimmt. Rengar. Das weiß ich auch nicht, was ich soll nehmen, ehrlich gesagt. Wir werden es selber sehen. Vielleicht mal Alpha, das ist spannend. Komm alle, die Natzen wir. Oh, jetzt können wir Darius und Blitzcrank auf einmal greifen. Pick! Nimm sie! Nimm sie, gut. Hast du den Darius, Mischu? Ja! Hahaha. Welcher soll ich, der Lord Darius oder der Bioschmiede Darius? Bio! Ja. Ja, Lord ist geil. Ja, erst mit dem Bio-Schmiede zusammengespielt, das ist im Fall gar nicht so geil. Das ist verdammt OP. Wir Soll ich noch können. Singet nehmen? Ah, dass echt da das rumgeguckt wird. How about a drink? Wer Ja. nimmt der Heil? Oder nehmen wir überhaupt einen? Ja, scheiß drauf. Alle hätten sein Schild. Ich hab zu viel Schaden. Und du auch. Echt Late Game habe ich nicht zu viel. Olaf kommt er ein bisschen mit seiner Ulti. Wieso? Wirklich, er singt. Okay. Das ist das erste Mal, wo ich ihn spiele. Ja, super. Aber ich kann ihn schon genug sehen, wie es mir geht. Du rennst quasi einfach um den Gegner rum, statt dass du ihn schlägst. Ja, aber du solltest einfach auf viel Mana da. Ja, logisch, der Mana bekommt der Leben und der Leben Mana. Nein, noch. Je Nein, mehr du holst Mana, dir einfach am Anfang holst dir, so Brot. Kristall. Ja, also die zwei Kristalle zusammen tun und nachher mit Verspätung, aber ist ja eh noch nichts passiert. Wie immer. Oh nein. As long as it takes. Say what? What? Oh, weißt du was? Unser Altar deppen. Oh ja. Das ist fies. Oh nein. We are walkers. Wir brauchen ein Leben. Hat niemand von euch eine Heilung? So Darius Heal. Chase, Miss. Ah, Hilfe, oder auch nicht. Ue. Nur durch das Verfolgen hat sie 100 Schaden bekommen. Der Olaf passt mir nicht. Das Olaf. It's nearly time. Er trifft jetzt nichts mit seiner Axt. Ja. Da. Ja, da. Null daneben. Olaf Miss, aber er geht auch weg, weil ich habe ihn ziemlich heftig. Ja, caressed. So, ich habe jetzt mein Klepperding. Oh, Da ist er wieder. Jace ist bei dir unten. Kata auch. So. Wo? Oh, Da. da, weg. Los. Was machen wir? Komm, wir gehen einfach ab, dann bekommen wir Erfahrung, während sie jetzt die Erfahrung zu dritt müssen aufteilen. Olaf ist sicher back, weil der hat aufs Maul gekisst von mir. So, als erstes ab, gell, schon der Griff. Ja. Der macht eigentlich mehr Damage, wenn du Sie nicht hat weiter. weniger Cooldown, glaub ich. So. Da musst du schauen. Also zu übertaktet finde ich aber auch noch geil mit Speed und Oh, Attacks. jetzt haben wir den falschen Knopf gedrückt. Nein, so knapp. Oh ja, Ulti. Der hättest jetzt hier müssen sein mit ihrer Ulti. Nearly time. Ja, ich bin Top Lane. Müssen wir switchen halt. Haha. Schön, ins Gift ist sie gelatscht. Ich glaube, Sinjin ist der nächste, den ich mir kaufe. Der Trollolol Champ. Lalalala. Ich geh rein. Oh, Olaf. Und mit seiner geilen Axt. Ja, ey, der trifft nichts. Blipp. Jawohl. Ja, renn weg, renn weg, renn weg. Komm hier durch. Hilfe! Aua. Also, ich komme noch. Kommt. Der kommt immer noch. Hey, Oh, der da. Der kennt Sinjin auch ziemlich schlecht, habe ich das Gefühl. Ah! Oh, klar. Das Ich kann dritte nicht helfen. Ich kann wirklich nicht helfen. Ja, ich gehe zurück jetzt. Pissgesichter. Hey, Wie hey. viel AP skaliert sein Zeug? Geht ein bisschen weniger als ein Drittel. Zu viel. Wir nehmen jetzt gerade 1 von 1 bei meinen Fähigkeiten. Ich bin jetzt schon Level 7. Ja, mein Itembild ist OP. Ich denke, das ist Ulti im Moment. 6. Ey, ich mach kurz den Olaf. Mach Schurti schnell. Ja, wenn er weiterhin so dumm ist. Bottom ist gleich weg, nur so zur Info. Mini Minions. Einmal die Hälfte. Ah, der Mann! Hure Müll-Ulti! Ah, jetzt sind sie zu zweit da. Ja, wir haben gesagt, Miss. Ja. Ah, ich hab die Ulti. So ein Scheiß. Aber wenigstens reiss ich noch einen mit Titan. Ulti. Jetzt haben wir noch mehr zum Disablen vor Kate. Okay, Kata. Kata. Nein, mach doch nicht mehr. Sorry, aber ich bin arm, ich brauche Geld. Ich sehe schon aus. Ja, ist ja so. Nur der Mami Schilder, man, das Müll zusammentackern. Genau. Nur ein Tackerboy. Ja, und ich schiesse mit leeren Flaschen um mich, die ich mit Kotze gefüllt habe von mir. Nur Chemie. Lecker. Da ist Olaf mit ohne Ulti. Nicht ohne. Ja, eben. Dann hängt er nicht mit der Ulti. Ah. Bottom ist Metal is harder than flesh. Nein, ja, aber ich weiß nicht, was machen. Ich will grad That töten. Is true. Or not to seek. Ah, Ich tu mal ein bisschen pushen. Wo ist Kata? Wo ist Jayce? Ah, Ah. Jetzt stirb doch! Meine Fresse! Ah. Nice. Sollen wir einen helfen bei Kata schnell? Ja, sie holt schon ab. Geht schon fort. Die weiss, Scheiß Ja, too Olaf! Tanky, bitch. Aber hey, der Passiv, also die Ulti ist mal einfach geil. Hey, behindert Olaf hat mit irgendwie 10 Leben meine Ulti getankt. Ist gar nicht gut. Dafür hat er keine Farm, kein Level. Was ich ein bisschen schade finde, ist, dass sie Angriffsschaden nicht erhöht. Ja. Ulti? Ja, Von mir? Mal. meine Ulti. Ja. Und drücke immer auf die falsche Taste, wenn ich es beenden will, mein Gift. Ist es nicht AP-abhängig? Nein, weisst, meine Ulti gibt mir ja noch einen Buff. Hey! Komm zu uns runter. So ist sie richtig. Ja, das ist zu spät. Das ist echt. Oh, etwas. Ah, beweg dich doch schneller! Ey, der hat Ewigkeit nicht sein Zeug aktiviert. Jetzt nimm den da. Wieso hat der nicht sein Speed aktiviert? Der blöd verfickt Scheiße. Was? Blitzcrank. Übertaktet. Sie weh. Stumm alle. Hä? Ich hab gesagt, übertaktet seine Weh. Sein Weh-Spell. Ja, der hat nicht wollen aktivieren. Hast du gesagt? Ah, Silence haben sie gar keinen. Er ist schon in einer Sekunde weg, cool, also, parat gewesen, hat nicht aktiviert, der Depp. So, meine erste Rothahn. Ich habe aber immer noch keine verbesserte Schuhe, fällt mir jetzt auf. Ja, holen wir dann nicht den Magie-Resi-Schuhe, die bringen sie nicht so. Nee, Ulti gewastet, falsch Knopf. Kata stupid. Nehmen wir ihren Posten. Ja. Kann man. Aber der wäre fast liegen. Ah, jetzt hat er mal getroffen. Ah, das ist gut. Nein! Ah, du Ah, Dreck. warte. Ah, noch Ja. Kill gemacht, nice. Dann lernt man doch etwas. Ja, 4-1, so muss es laufen. 1, 1, 5. Nichts. Oh, du hast einen Kill gemacht von diesen dreien. Oh. No. No. Wenn. Ich habe nur einen gemacht und alle haben nur, ich habe nur einen gemacht. Ja. So ein Scheiß. Ist jetzt ein Double Kill geoutet. Okay. Das ist wahrscheinlich mit dem Passiven, würde ich mal sagen. Ja, wo. Alle hat ihn noch genockt, in die mit Low HP und noch mit dem Kuh noch Hey, her. verbessert mal alle eure Schuhe auf Alacrity, da haben wir so einen hohen Movement Speed Vorteil vor denen. Scheiße. Scheiße. Ah, komm! Was ist los? Ja. Behindert Jagd, dann ist es aufgesammelt. Also ja, wenn alle grabt. Oh! Oh, komm weg, komm weg, komm weg! Ah! Nein! Noch mehr Lack, bitte. Sorry, Roman. Oh, ich hoffe, sie gehen jetzt aus dem Zimmer raus jetzt. Ah! Ich habe einen Zeugen! Er ist mein Mörder! Mein Warm! Jess! Ich brauche eine Farm, alle nicht da. Ich will mit die zweite Rot. Was holen wir uns für Schuhverbesserungen, Jungs? Alacrity würde ich sagen. Das Grüne? Das erste, das billigste. Das ist ja Eifer. Plus 15 Lauftempo. Yep. Okay. Chase ist aber halb bei. Du kommst besser mal back. Okay, wieder gehen. Oh, nee. Was jetzt? Nein. Ich hab etwas. Ah nein. Ja, nicht so. Daneben. Au. Ich habe nur 4 Lebens. Au. Ja. Back. Du brauchst viel mehr Rüstung, kann ich auch der Frozen haben. Ja, das wird nicht noch. Alle! Pass auf. Wow, Bro. Ja, aber da ist jetzt. Ja, ihre Ulti unterbrochen. Ah, scheiße. Man kann ihn ja nicht grabben, wenn er. Hä? Schau meine Lappen! Nimm ihn. Arschgeil, ich hab die so genommen. Merci, Alter. Und Mischung geht's ab. Ich hab die so genommen. Die haben etwa noch 100 Leben gehabt. Ja, deine Ulti ist sehr stark. Ja, komm, das ist. Sinjin ist echt der Troll-Champion vom Spiel. Mhm. Ah! Nicht alle Halt Er hat so holen. wenig Leben, bringen wir ihn Nein, um! nein, nein, Alle nein, Stück nein, gehen auf nein, ihn nein, nein, los. nein. Am Schluss sind alle tot und er lebt noch. Nicht alle. Nicht alle, Mann. Das ist kein Troll-Champion, das ist einfach nur Aua, aua, wieso ist da plötzlich so viel? Keine Sorge, ich bin da. Ah, okay. Ich werde die Minions von dir abhaben. Ja. Du verpestest sie mit deinen Vögeln. Ich finde es so witzig, wie mit dem einfach Aber nie, deine du schlägst mit dem Regenwerfer eigentlich nie einen Gegner, nie. Du tust echt nur ums Rumrennen. Eigentlich bin ich auch halt ein Bio drauf. Weil man so Tank auf meinem Rücken. Kann man die Dinger nachher los? Immer schon den Tower geholt. So geil. Ja. Meine Ult ist jetzt schon gleich ready. Oh, die kommen. Olaf Miss. Ja, er ist hier. Okay. Ich habe jetzt ja schon meine zweite Rote, ich kann mir sie schon holen. Ich gehe, Age. Zweite Rod of Ages. Ja. Also die zweite Troll of Ages. Genau. Lalalala. Das nächste soll ich mir noch ein Relais. Ja. Nimmst du mal mit der Schwo und dem Roman ein bisschen auf der Wii U zocken, Mischu? Was denn? Nintendo Land oder das Mario Bros. Mal schauen. Hey, Kata, wie geht's? Oh, Ah, er hat seine Ulti gewastet, der Olaf. Wegen mir. Da kannst du nicht grabben so. Jetzt kannst du. Da, gehen wir halt auf den. Nichts, wieder mal. Singed OP. Oder der Blitz gefällt, Mann. So ein Double Kill. Kommt Minions, sie brauchen euch Gold. Ich krieg nix mehr. 418 habe ich. Aus einem Blitzcrank. Ja, sollen wir noch eine dritte Rot holen? Ja. So mies. Dritte Rot. Nein, ich hole mir noch etwas Mieseres. Wo ist Ja, Dings, Banshee's da? Wail. Nein, Bloodmail. Jedes Mal, wenn ich esse, ist der Kill mache, heilt es mich noch. Ja, voll. Ja, ich mache mindestens ein Assist pro Teamfight von dem her. Pro Kill, ja. Ah ja, Olaf fällt. Olaf is here. Ah, Stil. Stealer, baby, one more time. Ulti Waste vor Katze. Ja, weiss ich mehr jetzt. Shutdown oder? Irgendwo unstoppable. Ich, ey, Gott, Fan. Oh, ist Mann. Du hast mir meine gestealt, ich stehle ihm rein, seine. Für das- Wenn habe ich eigentlich einen geklaut? Hm? Nein, du nicht, aber alle. Jetzt bekomme ich noch das Gift, komm schon. Ah, Shit, shit. du hure Bastard. Jetzt hat jeder einen Kill gemacht, was hast du für Probleme? Darius braucht mehr Kills als du. Nein. Eigentlich nicht. Definitiv. Was bringt dir der Late Game? Ich, Late Game, Singen. ich stehe zwischen den Gegnern und du so umbringen. Da kann im meine- Late Game alles scheissen. Hallo, ich meine Darius. Wenn der keine Kills hat, dann bringt Ah, er ja, nichts. Da kannst du den Köder schiessen, im Hauptwohnen. Oh. Oh, Ja, du machst jetzt so genug Schaden. es geht. Und ich mache mehr als genug Schaden. Daneben, Olaf, daneben. Oh, ich denke. So schwer ist nicht einmal zu spielen, der Singed. Hook. Gift. Ich halte noch sonst den Olaf an, der nicht will kommen. Ah, ist noch Kata. Ein schöner Flash. Ja, dann rennt sie weg. Was ist das? Die mache ich solo, lass mir sie, lass mir sie, lass mir Ich will sie. den Assist haben. Wir den Weg abschneiden von ihr. Nein, dann benehmen die ihn natürlich. Nein, schau. Weil, Weißt sonst du, wär was sie jetzt jetzt da wollen haben? Sonst wäre sie da weggerannt jetzt. Nein. Mal. Doch. Das ist ja Das- die Sie hat sie den Speedbuff geholt und wäre links weggerannt. Nein, Ja, nein, wir nein, wären nein, gewesen. nein, Jungle Creep gumpet. Ja, ging noch Flash gehabt. Nein, es hat auch nicht mehr gelangt. Wieso rennen die alle weg? Wo wir zu viel Schaden machen. Schild. Wo bleibt mein Schild? Ah, den Frosthammer, ich miss. Man macht sowieso True Damage, der pfeift auf die Schild. Bitch hat Frosthammer. So, ja. Ja, etwas Besseres. Etwas viel Besseres. Ja, Trinity und Black Cleaver. Jetzt sogar Creep Trinity nächstens. Was ich gerne mit einem Blitzcrank Trinity. Ich habe noch lange nicht das Bloodmail. Ich brauche noch 300. Noch lange nicht. Okay. Das ist eigentlich das Maximum, das ich bekommen kann. Voilà. Ja. Ich bekomme immer noch jede Minute Bonuswert. Ja, das ist schon endlich neuerdings. Nein, ist nicht. Man hat jetzt auch neuerdings unendlich. Du kannst maximal 10 Mal einen Bonus haben durch das Rot. Nein, wir haben jetzt erst, am Anfang hat man einen begrenzten Movement Speed gehabt, auf das Max. Ja. Das hat eine Max-Grenze gegeben, jetzt nicht mehr. Jetzt kannst du ja über 9000 erreichen. Ich brauche noch 180 für Wow. Wow. Mal eingeben, Movement Speed over 9000. Ja, Ja, aber wie willst du das machen? Alle gehen einfach weg. Okay? Ah, immer auf mehr müssen sie gehen. Ja. Ah, die Hook da. Ein Rammus, ein Jayce, ein Galio, Speed, was es alles noch gibt. Or whatever. Musst mal eingeben auf YouTube, over 9000 Speedrun. Was Oh ist nein. jetzt los? Was ist los? Ah Oh. nein. Jetzt hauen natürlich Minions auf uns, bis wir sterben. Vor allem, du nicht das Mana verbrauchen wieder, wie willst du das jetzt versuchen? Ja. Jetzt habe ich plötzlich hure viel Schaden, ja, noch ein Leben. Eh, no. Aber wir stehen jetzt immer noch alle rum. Ich bin tot. So mies. Und die, wieso haben wir ein Problem und sie nicht? Das ist doch ein Cheat von denen. Das sieht hure geil aus, der Kanonier schießt fast über die halbe Map auf dich, Roman. So. Deckung! Vor allem noch durch den Busch oder die Wand durch. Ja, schön. Bam, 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 bam. So, jetzt, wo bin ich? In der Basis. Nein, der Lacker. Ja, Chase nimmt alles Kommt ja rein. langsam mich noch. Oh, soll sie? Or whatever. Ja, Blitz ist echt kein Tank. Ich kann mich den Töter verlangsamen. Aha. So, alle, 200 AD. Erst. Ja, der da. Ja, nein, der hat AP noch. Was? Fling nimmt 1:1 AP. Wer? Mein über die Schulter schießt nimmt 1:1 AP. Ja, mein Ja, also- Raketengriff auch und mein Static Field. Aha. Ja, holen wir noch den Lernstab. It's nearly time. Habe ich die Magieresistenz gekauft? Nein, der lohnt sich so nicht, dann hole ich mir noch einen Rot. Nein. Wieso, da machst du Damage? Nein. Sollte nur Magieresistenz ignorieren. Aber wenn sie fast keine haben, gibt es ja fast keinen zusätzlichen Schaden. Sag es noch. Das heißt nicht viel. Ich weiß. Dann hör mal auf. Oh Mann. Unser Ja, jetzt 4400 Leben. Ja, egal, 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 egal. Oh, Dinge Platte von hinten. 4000 Leben, ist schön. Besser weg, wir sind zu zweit, wir sind zu dritt. Ja, 4400 Leben. Ja, kann gleich weg. Ja, sie bekommen noch das Schnäuzli. Aber Darius ist ja da. Ja, LOL! genau, hure geil. Da. Er lebt mir noch! Mann! Ah! Er putzt fast. Wenn ich ihn am Schluss noch kurz fortkicke, wird er so eine Perfekte Muschi! harte Reaktion. Juhu! Say what? Ja, sollte ich das machen? Ich bin der Troll. Ich könnte links und rechts da. Leben sie schon Aber- wieder? Ah, ah. Chase, aber. Wo 100 Fehler hat. Ich gehe mal zurück. Ich kann mir einen Gürtel des Riesen kaufen. So schnell. So, nein, stimmt gar nicht. Ich hole mir noch Rabatons. Nein, Rod of Ages. Mehr Leben, noch mehr Leben. Ja, nein, aber Rabadon gibt es auch noch Rüstung, weißt du? Und jemand von euch soll sich noch Frozen Heart holen. Ich habe einen Frozen Heart schon. Das könnte zwar ich eigentlich auch holen, weil es gibt mir ja Leben. Ja, mir geht Frozen Heart. Ja. Ja, mir geht's eben, ich habe es eben auch schon. Ah, wenn sich's alle holt, hat er ein besseres Schild. Ja, und wenn ich es hole, habe ich mehr Leben. Also das ist eigentlich bei beiden gut. Du hast schon genug Leben. Ah, ich werde gekillt. Banshees Veil, sollen wir noch das holen? Ja. Magic Resist, ja. Ich finde es so geil, wenn der Blitzcrank kritisch reinschießt. Schlägt. Schon, wie das so machen. Fort. Von den beiden Hängen ab runter. Was macht jemand mal kritisch? Ah ja, geil. Es geht so richtig. Schon bam. Was wie die neue. 4900 Leben. Ja, ist klar. Alle, zieh einen raus. Gell, ich habe 4900 Leben. Oh, jetzt Ist der falsch gewesen. Du bist so ein Noob. Naja. Onkel Darius kommt ja. Klar! Hey, ein Fick! Ja, dann tut sie sich weg dort. Jetzt wird Los, so eine- hau einfach auf die anderen zwei, ich bin direkt. Das muss man verfolgen. Hey, ich geh auf. Du bekommst nie mehr. Für etwa noch den. Das war ein Creep gewesen, nebenbei bemerkt. Soll ich ihn klauen? Nein. Ich aber. Nein. Schade. Knapp, hä? Lacker, genau! Wegen dem habe ich einen Skill. Der dich verlangsamt. Oh, gee. 5000 Leben. Sie fokussieren einfach mehr, das finde ich so schade. Alle immer auf mehr. Vorher haben sie immer mehr runtergekommen, sie jetzt dort auf mich. Ja, wenn wir im Teamfight sind, fokussieren sie mehr. Wo du der Schwächste bist im Moment. Wo der Größte Gefährlichste. zum Nein, bist du echt nicht. Oh, er hat den meisten CC von Ja, der uns. Masse Ja, aber er hat auch am wenigsten Leben und wenigsten Widerstand. Ja, wie sich's für Noobs halt gehört. Das gehört das Schild noch. Ja, das hat aber auch nicht ewig. Du bist ein Troll. Und das hat man meine Schuhe habe ich gar nicht verbessert. Nein, ich mache das jetzt gerade. Ja, Ninja- ich habe drei Schuhe, ich muss sie nicht verbessern. Ich habe so genug Movement Speed. Und mit der Ulti zusammen. Ja, wird's gut. Oh, Noch ein Speed. Ich liebe das Ding, das tut ja hure slow, der Kleber. So, alle 250 angehen. Noch Fragen? Soll ich mir nachher, ich hätte mir einen Atmaspfähler sollen holen oder ein Manamune? Nein, Atmaspfähler. Atmosphäre. Also kann ich mir ja immer noch das Schild Rappt doch da etwas da. Der hat mehr Range als ich. Ich habe Nahkampf-Range mit meinem Grab. Loda. Falsch. Ist einfach gäng, nein. Einfach nicht. Sie sind alle auf mich gehen! Aber Ja, schau, jetzt wird's heilt's mich hure wegen dem Assist. Stimmt, ja. Geiler Shit. Los, alle greifen. Den mögen wir. Mein Ulti ist aktiv. Ich und neue Axt, du bist echt weg vom Fenster. Oder ein ist ein Sprung. Alter, ich mache die Insta weg. Oh nein. Oh nein. Oh, wie das so verarscht. Ah, der Sack, Mann! Der hat einen Speed nachher, ein Speed hat der von Attacken, unglaublich. Also Kata, die ist easy. Ja, komm, das schaffe ich nicht mehr. Wird besser gehen jetzt. Ich kann auf Distanz schiessen, nachher bist du tot. Wer holt die früher? Er versagt! Er hätte sie können töten, aber nein, er macht's nicht. Ich gehe dann auf die Top Tower. Der wird nochmal von Minions da geschickt. So, ich habe jetzt gegen den Relay, nachher tut meine Hook noch slowen. Ja, ist doch schön. Tut mein Gas dann eigentlich auch slowen? Dies? Ja, das tut dann auch slowen, mein Gas. Ja, alles. Und du, Alles, was magisch Schaden macht, also tue ich sie während dem Vergasen noch verlangsamen. Wenn du vergasen. 15%. Ist nicht extrem viel, aber Und jetzt holst du noch, Atmas hole ich mir jetzt noch. Ja, stimmt. Ja, AD, ich weiss verdammt. Ja, ist aber nicht schlecht. So, ja, ich schlage eigentlich nie rein. Aber Gibt's irgendetwas von AP? Ja, das ist Mana-Ding da. Manamune und einfach Nein, besser. nicht Ah, Mana ich Moon, kenn das. ich meine jetzt. Wie heisst's? Das ist Auge. Archangel Archangel. Stuff. Hier bitte. Es gibt für Mana gibt's Magie. Ja. Mein Farm. Haha, mit der Ulti ausgeschissen. Ja, komm mal, grabby, grab, grab, Nein, grab. oh. Oh, das sind Wow! ja alle. Guten Morgen. Jetzt noch da. Ah ja. So, jetzt bekommst du, oh, deine Kills hat ja noch Leben dadurch. Your team has destroyed a turret. Darius hat wieder mal zugeschlagen. Team has destroyed a Das Team ist OP, das wir da haben. Nochmal schade, dass Blitzcrank so viel gebannt wird. Und Darius so. Ja, wenn du davor kannst ausgehen, dass gegen die mindestens Darius Ja, oder Blitz ja. bekommst, das wäre geil nicht sinnst. Ich schreibe weg. Zur Info. Ja, ich komme. Ich gehe den Altar rein. Ja, ich habe nicht Frozen Heart. Sie kommt mich an, schießen sie wieder zurück. Glück. Fuck you, sag ich dann. Ich mache im Moment 900 Schaden mit der Ulti, Maximum. Ich mache mit meinem Gift pro Sekunde 150 oder 160 sogar. 176. So, echt, komm, wir machen die Spinnenmische, komm. Bin unterwegs. Da kann ich mir dann vielleicht sogar direkt das Mana-Ding kaufen. Ich tanke es dann. Arcane-Schuss. Ja, geil. Ja, Attacke, was ich manchmal mache, ist sogar ausweichen, ja. Mein Alles Gift. gut. Meine Passiv jetzt geschissen, wie geil. OP. Oh, die ist OP passiv, die ist Nein, ich OP. brauche 2700 für einen Direktkauf, ja nur Macht 1800. 333 Damage, alle 2,5 Sekunden. Wow. Ah, Report. Was? Nein, sorry, ja, der hat jetzt verdammt geil ausgesehen. Stell dir vor. Und 700 Damage durch meine Ult ist es direkt. Ja, und? Ich Ja, mache, noch mehr Leben. ich mache, wenn ich es voll Und wenn, kann. ich kann jetzt echt dauerhaft bis Gift anlassen, es kostet mich kein Mana und tut die ganze Zeit das Tier of Gottes triggern. Nein! Das heisst, ich bekomme die ganze Zeit zusätzliches maximales Mana und Leben. Lalalala. Vergiss es mit dem Schiss. Nein, ich mache die Ulti noch nicht, aber es liegt- Alter, die tut Arsch. mir zu viel rumflashen, die Frau. Ja, weil sie es kann. So, also Alle, noch einmal. komm schon! Ah. Ah, so knapp. Fuck. Wollen wir fertig machen? Nein, noch nicht. Ah, also gerade auch greifen. Nein, mach noch nicht fertig, alle. Ja, es lag nichts. Die Minions. Your team has destroyed Da haltet so auf! Die Nein! Böse Minions, Gas, Gas, Gas! Lol. No, ich hab noch 3000 geholfen. Easy. Digga.